Herzlich willkommen hier zum bereits 100. Part von Risen 3 Titan Lords. Ja, die Mangelzahl ist erreicht und jetzt ist die Frage, wie geht's hier mit Zacharias weiter? Der Reaktor ist aktiviert, jetzt wollten wir eigentlich unser Geistritual durchziehen, aber Zacharias, der ist mir ein bisschen unheimlich. Und hier haben wir ein Kristallportal, eine Kristallhöhle, oder, wo eigentlich die Schattengans-Zeugs rauskommen sollen. Wenn die hier ausbrechen, dann ist das Lager der Magier im Arsch. Die sind vollkommen unvorbereitet, werden total von den Viechern überrannt und ich habe das Gefühl, dass Zacharias uns in eine Falle stellt. Und ja, deswegen statt dem ursprünglichen Plan von wegen den legendären Gegenständen sammeln, jetzt bereits würde ich sagen, machen wir erstmal noch mit der Hauptstory weiter, wa? Und schauen mal, was Zacharias uns dort Schönes zu sagen hat. Ich bin bereit für fast alles. Wieso bist du bereits hier? So, du bist also schon hier. Natürlich, ich bin ja auch geflogen. Ah, das ist ja ein toller Trick. Vor allem kommt man so unbehelligt an den ganzen Viechern vorbei. Wieso erzählst du mir nichts davon? Oh, ich hatte wohl versäumt, dich vor den Gefahren dieser Höhle zu warnen. Wir hatten sie schon einmal von den ganzen Monstern gesäubert. Sie kommen jedoch immer wieder. Mistkerl, willst du mich umbringen? Ja, Mistkerl, soll ihm nur sein, ich glaube eher weniger, oder? Schon gut. Ich bin ja jetzt hier. Ich habe einige sehr interessante Dinge erfahren über dieses Kristallportal. Es ist völlig unversehrt. Ach was. Der Energiestrom des Reaktors kann hierher umgeleitet werden, um es zu aktivieren. Den Spruch finde ich genial. Kollektiver Selbstmord. Großartige Idee. Das Ding schlägt eine Brücke ins Reich der Schatten. Schon vergessen? Du willst deinen Geist zurück. Und da steht das Werkzeug, um ins Reich der Geister zu gelangen. Denk doch noch einmal darüber nach. Aus einem bestimmten Grund konnte dieses Portal hier errichtet, jedoch nie geöffnet werden. Du redest von der Insel und ihren Kristallen. Die magische Energie hier an diesem Ort machte es den Schatten unmöglich, das Portal aus dem Schattenreich heraus zu öffnen. Ja, und darum haben sie jetzt auch sicher das Interesse daran verloren. Das ist doch auch mal eine interessante Idee. Und versuchen nun über den Seeweg Taranis zu erobern. Ja, es passt alles zusammen. Das ist die Gelegenheit, um einen Blick auf die andere Seite zu wagen, ohne ihnen in die Arme zu laufen. Was meinst du? In Ordnung. Starte das Ding, bevor ich es mir anders überlege. Gut, dann trete beiseite. Ich muss mich konzentrieren. Oh Gott, ob das gut geht. Das wäre geschafft. Nun geh und erfülle dein Schicksal, mein Sohn. Patty, willst du noch mitkommen? Gar keine Quest offen, okay. Ich spare noch ganz kurz, nur weil ich irgendwie Bock drauf habe und würde sagen, los geht's, Leute. Wohin auch immer. Wow, das war faszinierend. Patty kommt gerade mit. Ich weiß, ich muss es nur noch aktivieren. Aber ganz ehrlich, es ist offen von beiden Seiten. Was, wenn die jetzt nachkommen? Was mache ich hier eigentlich? Was soll's? Wird schon schief gehen. Questerfolg, das inaktive Was Kristallportal. ist hier los? Das ist nicht die Welt, die ich kenne. Und auch doch. Okay, einen Seelenstab noch. Wer bist du denn? Tau. Was? Was geschieht mit mir? Du hast die Schwelle der Sterblichkeit überschritten. Du bist nun ein Grenzgänger.
Aber was bedeutet das? Dein Geist steht hier vor mir, doch dein Körper weilt noch an einem anderen Ort. Du bist tot und doch auch lebendig. Ein Werkzeug der Schatten und auch nicht. Dein Schicksal ist noch nicht geschrieben. Noch kannst du es lenken, doch nur noch für kurze Zeit. Nutze sie, bevor es für dich zu spät ist. Das hat man uns im 10. Part auch schon gesagt. Seitdem sind mindestens 90 Tage vergangen, also in dem her würde ich mal sagen, wir haben noch ein bisschen. Wer bist du? Ich bin Tao, Hüter der Insel der Toten. Ich bin wie du, ein Reisender zwischen den Elementen. Ich stehe zwischen dem Tod und den Lebenden. Ja, da waren wir doch schon mal bei Risen 2. Du kommst von der Insel der Toten? Einst war sie der Hafen vieler verlorener Seelen. Heute ist sie nur noch leeres und totes Land. Die Schergen des Schattenreiches haben alles vernichtet. Die Geister irren nun rastlos im Schattenreich umher, auf der Suche nach Erlösung. Wie kommst du hierher? Ich bin auf einer langen Reise durch die Elemente. Sie sind ins Ungleichgewicht geraten in den letzten Zyklen. So habe ich nach dir gesucht. Nach mir? Ja. Du bist derjenige, der die Veränderung bringen wird, Grenzgänger. Trotz allem, was mit dir passiert ist, bist du stark. Und dein Wille ist immer noch ungebrochen. Durch deine Hand kann das Gleichgewicht der Elemente wiederhergestellt werden. Faszinierend. Wie kann man die Schatten aufhalten? Dein Feind ist nicht unverwundbar. Doch er ist gefährlich und verfolgt seinen Plan mit Geduld und Hinterlist. Ich kann nicht sehen, wer den Kampf um Leben und Tod gewinnen wird. Dass dein Schicksal eng mit dem Geschick der Menschen verbunden ist. Du musst deinen Weg gehen, Grenzgänger. Er ist noch lang. Doch am Ende wirst du die Entscheidung herbeiführen. Klingt so, als hätten wir nochmal 100 Parts vor uns. Also können wir den Krieg gegen die Schatten gewinnen. Zerstöre die Kristallportale der Schatten. Sie sind der Quell und Werkzeug ihrer Macht. Nur so wirst du die Armee der Finsternis aufhalten können. Das lag irgendwie auf der Hand. Wo ist mein Geist? Du selbst bist der Geist, den du suchst. Nur im Traum hast du und dein Körper einen kurzen Moment der Vereinigung. Ja, so etwas habe ich schon befürchtet. Der Weg, den ihr gemeinsam eingeschlagen habt, wird euch an einen großen Scheideweg führen. Ihr könnt euch und die Welt vor den Schatten retten. Doch höre, ihr dürft niemals gänzlich eure Menschlichkeit verlieren. Sonst bist du für immer verloren und dein Körper wird am Ende selbst zu einem Schatten. Warum kann ich nicht einfach durch das Kristallportal gehen? Das kannst du tun. Doch das Portal ist ein Werkzeug der Schatten. Du würdest dabei großen Schaden nehmen und dein Körper würde sterben. Du musst einen sicheren Weg finden, dich mit deinem Körper zu vereinen. Na, wie zum Beispiel bei unserer alten Freundin, dem ersten Wesen dieser Welt, wa? Ich will hier schnell wieder weg. Ich kann die Verbindung zu deinem Körper wieder trennen. Aber warte, ich höre einen Schattenlord. Er hat uns entdeckt. Schnell, du musst... Das war knapp. Kommt jetzt mit und kann ich ihn zerstören. Nein, geht nicht mehr, geht nichts mehr. Was zum Henker? Kumpel, wir haben ein Problem. Der heiligen Flamme sei Dank. Du bist wieder da. Du warst einige Stunden fort. Stunden? Es kommt mir vor, als wären es nur Minuten gewesen. Was hast du gesehen? Ich weiß jetzt, wo mein Geist ist. Du warst also wirklich im Reich der Schatten? Ja, aber ich glaube, die Schatten haben mich gesehen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis... Yep, genau bis das. Oh, ich glaube, das ist doch derjenige, der so stark ist, wa?
Nö, doch nicht. Der hat zwar viel drauf. Vom Angriff her, aber sonst relativ wenig. Der Schattenlord, ja, war nicht schlecht. Richtig so. Puh, das war knapp. Erstmal heilen. Und das Futtern. Oh, Schattenzepter. Viel wert. So, zerstören bitte. Jetzt sind deine Forschungen an dem Ding hier wohl beendet. Ja, ich fürchte, wir müssen uns nun um die Bedrohung durch das Schattenreich kümmern. Ich hätte nicht geahnt, dass die Schatten mit solchen Mitteln agieren. Das muss ich unbedingt in meinen Unterlagen vermerken. Ja. Ich brauche deine Hilfe bei einem Geisterritual. So, und was genau soll ich dabei tun? Ich brauche einen starken Magier wie dich, um meinen Geist zurückzurufen und ihn wieder an meinen Körper binden zu können. Ich habe wichtige Dinge zu erledigen. Meine Forschung hat absoluten Vorrang. Ich kann unmöglich diesen Ort verlassen, um einem ominösen Ritual beizuwohnen, bevor ich meine Arbeit hier vollendet habe. Deine Arbeit hier ist erledigt. Ich brauche dich beim Geisterritual. Du meinst es wirklich ernst damit, ja? Woher hast du dieses Wissen um deinen Geist und das Ritual eigentlich? Aus den alten Schriften in Kalador. Eldrick half mir dabei. Kalador, sagst du? Eldrick, der Druide, ja? Ich kenne Eldrick gut. Er würde dich nicht zu mir schicken, wenn er sich nicht sicher wäre. In Ordnung. Ich werde dir helfen. Sag mir, wo das Ritual stattfinden soll, und ich werde da sein. Das Geisterritual soll auf der Insel Kila stattfinden. In einer, sagen wir mal, sehr exotischen Spinnenhöhle. Spinnenhöhle? Na, was auch immer. Eldrick wird schon wissen, was zu tun ist. Ich mache mich sofort auf den Weg, sobald ich hier noch 1, 2 Dinge erledigt habe. Wir sehen uns auf Kila, mein Junge. Alles klar, also ganz schnell zerstören das Teil. Der Schattenlord der Jagd. Für immer Geschichte. Hast du gehört, du Penner? So. Aber geil. Ja, Mann, wir sind die coolsten. Ja, ja, ja. Das sind wir. Okay, werfen wir gelernt sein. So, das noch. Ein bisschen Magier. Noch ein Kultzeug. Das war ja auch noch. Gut, wir gehen erstmal hierhin zurück. So, auf schnellsten Wege. Blüpp. Um so zumindest auf den Rest des Parts noch ein paar Quests abzuschließen. Na, das Sache ist doch ein Verräter. Man hätte sein können, oder? Gut, sie ist von Eldrick von wegen, ja, Zacharias, er muss dabei sein und so. Aber es hätte ja auch sein können, dass der Zacharias noch gefangen gehalten wird im Schattenreich selbst und dass er noch ein Verräter war oder so etwas. Naja. Waren also meine Gedanken. Was deine Delikatessen angeht. Hier, deine Spezialitäten. Das war eine ganz schöne Lauferei. Mir läuft schon das Wasser im Mund zusammen. Hier, du hast dir deine Belohnung redlich verdient. Ich kann ohnehin nichts damit anfangen. Du wirst es bei den Wächtern noch weit bringen. Kleine Steintafel. Was Wo kannst mussten du wir mir die? beibringen? Frag mich einfach. Vielfraß lernen. 25%, geil. Bring mir bei, wie ich so viel essen kann wie du. Das ist nicht schwer, du musst nur langsamer kauen. Mindestens 30 Mal pro Bissen. Dann macht dich jegliches Essen wesentlich satter und erzielt eine bessere Wirkung. Das sollte man sowieso tun. Was hast du anzubieten? Sieh dich um. Tja, wir hatten noch großartig etwas, nicht so aus, war wie immer das Gleiche und wir haben natürlich viel zu verkaufen, das ist sowieso nichts Neues. Plunder, Haben hier Perlen, Schatullen. Goldene Schalen, Rubin, 2 Diamanten. Lecco mio, hey, haben wir Kohle.
Ja, und die ganzen Dinger noch. Die man auch mal verkaufen könnte. Haben wir sonst noch etwas? Ja, ich weiß, wir haben noch 2 schwarze Herzen, die uns natürlich noch stärken könnten. Aber ganz ehrlich, brauchen wir es überhaupt? Momentan sieht es ja weniger so aus. Als ob es wirklich noch nötig wäre. Naja, wieso nicht? So, dankeschön. Die Quest wäre also auch erledigt. Sehr gut. Dann haben wir natürlich noch das. Dann haben wir einen Kristall im Schatten. Das war ja auch noch etwas. Genau, böse Blicke. Expedition der Magier. Okay, aber er ist natürlich eins nach dem anderen. Ich habe dein Aurikulki schon wiedergefunden. Was? Du musst sein größtes Tief von Homies. Selbst bei Matar Verzaubermännern Aurikulki nicht sicher. Zakir behält Aurikulki jetzt bei sich. Gralle Blemo für Gno, wenn werden beklaut. Hier Tredogemo für Aurikulki. Danki, danki. Zakir egal, ob andere arm. Wichtig ist, dass Zakir reich. Yo, Homie. Wieder mal ein Problem weniger. Expedition der Magier. Was war das jetzt genau schon wieder? Also stimmt, ja, waren ja die anderen beiden. Besuchen, dann waren noch die Kristalle im Schatten. Aber das wird jetzt bereits genug. Boah, ich frage mal da unseren guten Kumpel, wa? Der uns den Auftrag gab. Und dann würde er doch mal sagen, Leute, im nächsten Part, sind bereits die Hauptquest. Warte mal, doch eher noch, was der Erasmus. Was kannst du mir beibringen? Frag einfach. Nee, war das. Ja. Halt bezüglich Hauptsache weitermachen, weil jetzt wäre es soweit möglich war. Groß vorbereitet, sind ja alle abgeschlossen. Hat auch Eldrick davon berichtet, also sprich zurück nach Kalador. Oder ist eigentlich jetzt doch, nee, ich bin soweit fertig, jetzt können wir endlich, stimmt, 2 fehlen noch, Antigua. Was fehlt auch noch? Gut, die Krabbenküste ist ein anderes Thema, da haben wir noch ganz böse Erinnerungen an das Teil. Kristallen Schatten. Muss ich doch jetzt mal genauer schauen. Doch, das war Erasmus. Ach du Scheibenkreis, ich dachte, wir hätten schon genug für die Quest. Na gut, wichtig ist nicht wirklich. Haben wir allerdings noch da, böse Blicke mit Nergal, bereits als Questziel war. Tja gut, gehen wir wieder unterirdisch. Ja, wie bereits erwähnt, die Frage ist halt, machen wir jetzt mit der Hauptstory weiter, sprich halt, gehen wir zuerst nach Kalador, nach Kida, oder mache jetzt doch das mit den legendären Gegenständen, weil ich nicht genau weiß, ob wir überhaupt nach der nächsten Hauptstory-Quest überhaupt noch dazu kommen, die legendären Gegenstände zu suchen. Kannst du mir etwas beibringen? Was? Vegetarier lernen, doppelte Heilwirkung, aber wieso Ich will nicht? eine stärkere Heilwirkung von Pflanzen erzielen. Das ist nicht schwer. Meine Großmutter hat immer gesagt, dass man nur die gesunden Teile einer Pflanze essen soll. Wenn du also einen stärkeren Effekt erzielen willst, dann solltest du nur die guten Stellen essen. Diese zuerst gut durchkauen, bevor du sie runterschluckst. Das sollte funktionieren. Alles klar, dankeschön. Ja, das hat sonst auch nichts, war. Also, wenn wir mal sagen, sind wir hier mal fertig fürs Erste. Ich meine, es sind noch 4 Quests offen, die wir sowieso außerhalb erledigen. Da haben wir momentan keinen Bock drauf. Das ist ähnlich wie hier mit Kalador, Messer Schneide. Kristall im Schatten und böse Blick. Und ich bin auch nicht ganz Fan davon. Ja, wie gesagt, die fehlen halt noch. Die Tatze finden. Wieso was? Wir gehen jetzt erstmal nach Kalador zurück, wegen halt großer Vorbereitung und so. Dürfte, denke ich mal, das Richtige sein. Da ist mal Allianz noch, wa? Oh, jetzt haben wir nichts mehr. Mit der Schwörung haben wir jetzt ein Part hier noch.
Hätte ich schwören können. Gut, wie gesagt, Inquisition geht momentan nicht. Da müssen wir ja später machen. Gut, Vorbereitungen. Zurück nach Calador, wa? Yep. Tja, machen wir das auch, wa? Dieser wahnsinnige Inquisitionskommandant Sebastiano ist mit seinem Kahn in der Nähe gesichtet worden. Das heißt, wir müssen uns auf eine Seeschlacht mit ihm vorbereiten? Sieht ganz so aus. Das wird ein harter Brocken. Bereite dich also gut darauf vor. Wird es nicht mal wieder Zeit, deine Crew zu inspizieren? Ah, dann ist das jetzt also bezüglich Story, wo es jetzt weitergeht mit Sebastiano, wa? Weil ich habe mir ja schon gewundert von wegen, das soll später nochmal vorkommen, irgendwie mit der Quest und so. Aber jetzt ist klar, der kommt, als er kurz vorm davor ist, die großen Vorbereitungen für das Geistritual abzuschließen. Jetzt kommt er bereits. Soll noch ein hartes Seeschlag vorbereitet sein. Wisst ihr was? Das finde ich eine gute Idee. Denn ganz ehrlich, wir sind zwar geskillt und so, kein Problem. Aber ich denke trotzdem, dass das jetzt für diesen Part 100, auch wenn es ein bisschen coole Bezeichnung ist und so, ist ja 100. Part halt, Jubiläum, nicht wahr? Fände ich es doch besser, wenn wir das Ganze auf den nächsten Part verschieben und dann, wie ich so ein bisschen einschätze, halt den ganzen Part damit ja, verbrauchen könnten, wa? Haben wir sonst eigentlich noch etwas? Freundschaftsdienst. Ach, stimmt, das war ja auch noch Schatten der Vergangenheit, Antigua, gut, man soll da nochmal hin. Spitzel auf Kieler, gut, man soll da nochmal auf Kieler, ist natürlich auch gut. Ja, Leute, in diesem Sinne, nochmal Dank fürs Zusehen und hoffentlich auf weitere spannende, ich sage jetzt mal nicht die Anzahl der Parts, weil ich glaube, es könnte je nachdem, wie weit halt, also natürlich wie lange noch die. Cool aus. Wie lange halt noch das vierte Kapitel halt der Story. Jetzt sind wir momentan noch Kapitel 3, nachher dürfte es in Kapitel 4 losgehen. Wie lange das noch dauert, aber ich denke mal so 20, 30 Parts wird das Ganze schon noch dauern. Tja, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.